Hörst du gar nicht auf die Bühne, glaube ich! Ich guck mich hin! Ich vorbereite dich hin! So wär'n streckig! Halt! Sollten schicken wir mich zum Atmen! Vorbereitung! Zu viel Internet! Geh mal da rüber, dann gibt's noch mehr Platz! Vorher rumlaufen wir uns einmal! Jetzt heulst du mir schon, Florian! Lass dich nicht erwischen! Lass dich nicht erwischen! Ist der nicht Landesmeister oder so? Hä? Ist der nicht Landesmeister? Aber da hat er anders gehunger als jetzt! Ich wollte mal sagen, da musst du ja J-Bus abnehmen! Ich hab' ihn auch wilder in Erinnerung! Naja! Das war bei uns immer der blonde Teufel! Leider wussten wir keinen Namen, kannten wir nicht! Das ist der blonde Teufel! Ja! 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 Du warst? Hm? Ja! Vielen Dank.